Der größte Hund der Welt. Die deutsche Dogge, ein wahrer sanfter Riese, beeindruckt nicht nur durch ihre imposante Größe, sondern auch durch ihre freundliche Natur. Mit einer Schulterhöhe von bis zu 80 Zentimetern und einem Gewicht von bis zu 90 Kilogramm. Ihr muskulöser Körperbau, edler Kopf und ausdrucksstarke Augen verleihen ihr eine majestätische Erscheinung. Trotz ihrer Statur ist die Dogge bekannt für ihre Sanftmut und Gelassenheit, was sie zu einem ausgezeichneten Familienhund macht. Ihr edler Kopf und ausdrucksstarke Augen verleihen ihr eine imposante Ausstrahlung. Die deutsche Dogge hat eine lange Geschichte, die bis ins antike Rom zurückreicht. Als Begleithund im deutschen Adel entwickelte sie sich zu einem geschätzten Gefährten. Regelmäßige Bewegung ist wichtig, um ihre Muskulatur zu stärken. Dennoch zeigt sich die Rasse oft überraschend anpassungsfähig und liebt es, eng mit ihren Menschen zusammenzuleben. Liebe, Aufmerksamkeit und angemessene Pflege sind entscheidend, damit die deutsche Dogge ihre Rolle als treuer Gefährte voll ausleben kann. Insgesamt verkörpert sie eine imposante Kombination